Bist du dumm oder was? Du hast keinen Schützer! Ich brauche ihn nicht! Du! Du brauchst Schützer! Du brauchst Schützer, dann tust du dir weh! Nein, schau mal! Nein! Nein, auf! Nein, das helfe ich nicht! Warum brauche ich einen Schützer? Ja, dann weiß es uns! Nach einem Wartfall auf dieser Welt, wenn du in Schwarzschweiß stehst, dann müsst du für und ewig keine Schützer tragen. Ja, aber die Schwarzschweiß kann ja nicht so gut! Ja! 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 Musik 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 Das war's für heute. Vielen Dank.